Speicher.de zeigt Ihnen jetzt, wie Sie den Kyocera-Drucker Ecosys PA4500X mit Arbeitsspeicher erweitern können. Der Steckplatz für den RAM-Speicher befindet sich auf der Rückseite des Druckers unter einer Plastikabdeckung. Öffnen Sie die hintere Klappe des Druckers. Sie sehen nun links eine Plastiklasche. Ziehen Sie diese nach vorne weg. Um die Mainboard-Platine, auf der sich der Speichersockel befindet, herausziehen zu können, müssen Sie nun diese 6 Schrauben entfernen. Die Mainboard-Platine kann nun nach vorne herausgezogen werden. Das Speichermodul kann in den Speichersockel eingebaut werden. Hierzu wird der Arbeitsspeicher im 30-Grad-Winkel in den Speichersockel gesteckt. Das Speichermodul wird jetzt nach hinten umgeklappt, bis die Metallhalterung des Sockels einrastet und den Speicher hält. Schieben Sie jetzt die Mainboard-Platine wieder in den Drucker und verwenden hierfür die vorher ausgebauten Schrauben. Mit dem Einbau der Plastikabdeckung ist die Speicherinstallation abgeschlossen. Im Command-Sender RX wird Ihnen jetzt die neue Größe des RAM-Speichers unter dem Menüpunkt Konfiguration und Speicherinformation angezeigt. Viel Spaß beim Aufrüsten, Ihr Speicherteam.